So fein bist du. So fein bist du. So, so fein. Stopp. Guten Morgen, wir gehen heute an die Olma krank. Heute gibt es einen Couple Day. Können wir kurz darüber reden? Wir haben einen richtigen Partner-Look. Freunde, ich muss aufs WC und ich muss wissen, ich bin ein mega heikler Mensch. Ich weiß nicht, was dein Problem ist. Nein! Einfach nicht, nein! So, Nati wartet dort aufs WC. Eine machen mit euch. Ja, eh! Can hat eine Kappe an, hat heiß, kann sie nicht abziehen, weil sie seine Frisur scheiße aussieht. Jetzt machen wir da mit, weil da kann man Cap gönnen. Darf ich einen Hut? Ja. Danke. Perfekt. Ich sehe aus wie ein Fitness-Heini, doch bin's nicht. So, Glücksrad. Also du hast wirklich kein Glück heute. Nein, wieso hast du eine Sonnenbrille? Alter, was? Du siehst aus wie mein Ex. Ja, wenn du so Witz machst, bin ich gleich dein Ex. 1 zu 10, wer da in so einen Pool reinspringt. 3, 2, 1, 0. Okay, 1 zu 10 und du liegst einfach dort alleine in das Bett von diesen Dudes. 3, 2, 1, 5. Oh. Krank! Wir haben da gerade Zuschauer getroffen. Wir machen jetzt mit ihnen ein 1 zu 10. Also, was müssen wir machen? Den Helm von dem Dude dort anlegen. 3, 2, 1. 1. Oh, scheiße, okay, jetzt für mich. Für den Can. 3, 2, 1. 4. Du bist so ein Opfer. Let's go. Und Motorsage. Förster werden! Krank! Can hat ein Buch gefunden. Schwarze Witze. Papa, hast du gestern noch im Bett mit Mama Weißwurst gegessen? Nö, wieso? Auf dem Nachttisch habe ich noch die Haut gefunden. Ja gut. Wir sind im Streichelzoo. Kannst du bitte so in deinem Vlog einbauen, so Naturkunde mit Natti-Style? Und dann tust du alle deine Tier-Videos rein. Nicht. Nein. So fein bist du. So fein bist du. So, so fein. Stopp. So, wir sind da bei den Kühen erst gelandet. Das muss auf jeden Fall gefloggt werden. Eben laut! Und er hat so fette Balls. Kranke Eier. Can, du hast doch schon immer mal wissen, wie es sich anfühlt, wenn du in einer Kuh in ein Arschloch hineinlangst. Auf jeden Fall, es hat da eine Kuh. Und der Can. Ja. Es ist zu. Nimm eine Strumpfhose. Ja, guten Morgen, Lino. Lino ist schon fast ein bisschen eifersüchtig, dass ich da alle am Streicheln bin. Nicht nur er. Oh, willst du auch gestreichelt werden? Hebst du mal den Latz da rein? Kannst du auch mal so schreien für mich? Mit Abstand das Beste an der Olma. Äpfelmakarone. Schauen wir, ist ein bisschen Äpfelmakarone. Nein. Leute, das muss ich ertragen, weil ich mit der zusammen bin. Der Can macht heute eins auf absoluter Romantiker. Werf da die Dinger ab. Ich möchte den grössten Bär, was da hat. Ein paar Sekunden später. Alter, was ein Flex. Der Can hat mir keinen Teddybär geschossen. Sondern ein Scheisshaufen. Wenn ich dich mal vermisse und ich brauche ein Kuscheltier zum Kuscheln. Bre! Dann hat sie den Scheisshaufen von mir dabei. Wir gehen jetzt in eine Geisterbahn. Und hast du schon ein bisschen Angst? Bist du schon ein bisschen am Zittern? Schau, meine Beine zittern. Das war jetzt nicht so lustig gewesen. Schon fertig. Für das haben wir 4 Stutz gezahlt. Krass. Das hat sich echt nicht gelohnt. Muss man nicht wie So, wir wollen spielen mit dem Traktor. Okay. Ja, so. Alter Musiker EFC. Ey, krank, der Sound, habt ihr den gehört? Ich sollte den Vlog beenden. In diesem Zustand. Danke vielmals für den Vlog. Lasst ein Like da, Lasst ein Abo da. die Glocke aktivieren und es geht nicht mehr. Nati, was machst du? Ich schaue einen Barbie-Film auf Französisch. Das ist so scuffed, das ist so schlecht.